In Deutschland haben wir eine fast religiöse Beziehung zum Geld, die auf einem einzigen Wort beruht: Schulden. Das Wort selbst ist negativ. Es ist verwandt mit Schuld. Von Kindesbeinen an lernen wir, Schulden sind schlecht. Dein Girokonto muss im Plus sein. Deine Schufa-Auskunft muss sauber sein. Sie ist ein Sündenregister, das dir ewig nachhängt. Wir sind eine Nation von Barzahlern und EC-Kartennutzern, stolz darauf, nichts auf Pump zu kaufen. Aber was, wenn ich dir sage, dass dieses gesamte Denksystem, diese ganze Philosophie, dich in einer kleinen provinziellen Finanzwelt gefangen hält? Was, wenn ich dir sage, dass in der größten Volkswirtschaft der Welt, den USA, das genaue Gegenteil der Fall ist? Dass dort Kredit nicht Schuld bedeutet, sondern Macht, Vertrauen und die Eintrittskarte zu einem Leben, von dem du bisher nur geträumt hast? Was, wenn ich dir sage, dass du als Deutscher die Tür zu diesem System aufstoßen und dir eine zweite, mächtigere finanzielle Identität aufbauen kannst, völlig legal, strategisch und außerhalb der Reichweite der EU? Vergiss für einen Moment alles, was du über die Schufa weißt. In den USA ist dein Status nicht dein Kontostand, sondern dein Credit Score. Eine dreistellige Zahl, die mehr über dich aussagt als dein Lebenslauf. Diese Zahl entscheidet nicht nur darüber, ob du einen Kredit für ein Haus oder ein Auto bekommst. Sie entscheidet, ob du eine Wohnung mieten kannst, ob du einen Handyvertrag bekommst, wie viel du für deine Versicherung bezahlst. Ein guter Credit Score ist wie ein Generalschlüssel, der dir Türen öffnet. Kein Credit Score zu haben bedeutet, ein Geist zu sein, unsichtbar für das System. Und genau hier liegt die unglaubliche Chance, die fast niemand kennt. Als Deutscher, der in Deutschland lebt, kannst du beginnen, dir genau diesen Generalschlüssel zu schmieden. Und zwar mit einer oder mehreren US-Kreditkarten. Warum solltest du das tun? Es gibt 3 entscheidende Gründe und jeder einzelne ist ein Gamechanger. Erstens, du baust dir eine zweite finanzielle Identität in der wichtigsten Währung und der stabilsten Wirtschaft der Welt auf, und das außerhalb der EU. Deine US-Konten und Karten fallen nicht unter den automatischen Informationsaustausch, den sogenannten CRS, Common Reporting Standard. Das ist keine Steuerhinterziehung, versteh mich nicht falsch. Das ist strategische Privatsphäre. Es ist die Schaffung eines finanziellen Standbeins in einer anderen Jurisdiktion, das dir eine unglaubliche Widerstandsfähigkeit und Freiheit gibt, egal was in Europa passiert. Zweitens, du erhältst Zugang zu einer Welt von Prämien, die deutsche Kartenanbieter aussehen lässt wie die Kreisliga. Wir sprechen hier nicht von ein paar Payback-Punkten. Wir sprechen von Willkommensboni von 100.000 Meilen oder mehr. Genug für einen Business-Class-Flug nach Asien. Wir sprechen von kostenlosem Zugang zu Flughafen-Lounges auf der ganzen Welt, von Hotel-Upgrades, von Cashback-Raten, die deine deutsche Karte wie einen schlechten Witz erscheinen lassen. Drittens, und das ist der vielleicht wichtigste Punkt, du baust dir eine Zukunft. Du legst heute das Fundament für morgen. Ob du davon träumst, eines Tages in die USA auszuwandern, dort in Immobilien zu investieren oder einfach nur als globaler Bürger agieren zu wollen, wenn du diesen Schritt tust, kommst du nicht als Bittsteller, sondern als jemand mit einer makellosen finanziellen Vorgeschichte. Jetzt fragst du dich, aber wie soll das gehen? Jede US-Bank verlangt eine Sozialversicherungsnummer, eine SSN, die ich nicht habe. Und genau das ist das Geheimnis. Der Schlüssel ist eine sogenannte ITIN, eine Individual Taxpayer Identification Number. Sie hat das gleiche Format wie eine SSN und ist eine US-Steuernummer für Nichtansässige. Und die zweite Hürde ist eine echte physische US-Adresse. Genau das ist es, wobei wir dir helfen. Wir sind keine Kartenvermittler. Wir sind die Architekten deiner neuen finanziellen Identität. Wir navigieren für dich durch die Bürokratie der US-Behörden, um dir deine ITIN zu beschaffen und stellen dir eine echte US-Adresse zur Verfügung, die von den Banken akzeptiert wird. Wir öffnen dir die Tür, durch die du dann selbstbewusst schreiten kannst. Okay, lass uns konkret werden. Du hast deine ITIN, deine US-Adresse und die erste Kreditkarte liegt in deiner Hand. Und jetzt beginnt das Spiel. Und du wirst es meistern. Der Anfang ist bescheiden. Deine erste Karte ist vielleicht eine Secured Card, bei der du eine Kaution hinterlegst. Dein Kreditrahmen beträgt anfangs vielleicht nur $500 oder $1.000. Das ist nicht wichtig. Wichtig ist nur eine einzige Regel, die du wie ein heiliges Gebot befolgen musst.
Zahle deine Rechnung jeden einzelnen Monat vollständig und pünktlich zurück. Du nutzt die Karte für kleine alltägliche Dinge. Dein Netflix-Abo, den Kaffee bei Starbucks, eine Online-Bestellung. Du zeigst dem System nicht, wie viel du ausgeben kannst, sondern dass du absolut vertrauenswürdig bist. Nach 6 Monaten perfekter Zahlungshistorie passiert die erste Magie. Die Bank sieht deine Zuverlässigkeit. Sie wandelt deine Secured Card in eine normale, ungesicherte Karte um und erhöht deinen Kreditrahmen vielleicht schon auf $2.000 oder $5.000. Dein erster Credit Score wird generiert und ist wahrscheinlich schon erstaunlich gut. Jetzt bist du kein Geist mehr. Du existierst. Mit diesem ersten Score kannst du deine zweite, bessere Karte beantragen, vielleicht schon eine mit einem attraktiven Meilenprogramm. Und nach 12 Monaten? Was kannst du erwarten? Mit Disziplin ist ein Credit Score von über 720 absolut realistisch. Das gilt in den USA bereits als gut. Mit 2 oder 3 Karten könntest du über einen gesamten Kreditrahmen von 10.000 bis 20.000 US-Dollar verfügen. Denk darüber nach. Innerhalb eines Jahres von einem finanziellen Niemand in den USA zu einer vertrauenswürdigen Person mit einer soliden 5-stelligen Bonität. Das ist die Macht dieses Systems. Viele fragen nun, ob man hierfür in die USA reisen muss. Die kurze Antwort ist ja, einmal. Und du solltest es wollen. Während wir den gesamten Prozess der ITIN-Beschaffung für dich aus der Ferne erledigen, gibt es einen entscheidenden Schritt, der deine physische Anwesenheit erfordert. Die Eröffnung deines ersten US-Bankkontos. US-Banken sind durch strenge Know-Your-Customer-Gesetze verpflichtet, deine Identität persönlich zu überprüfen. Aber sieh diese Reise nicht als Hindernis. Sieh sie als den Initiationsritus. Es ist deine erste strategische Geschäftsreise in dein neues finanzielles Leben. Du fliegst für ein verlängertes Wochenende nach New York, Miami oder Chicago. An einem Vormittag gehst du mit deinem Pass und deiner neuen ITIN in eine Filiale einer großen Bank wie Chase oder Bank of America und eröffnest dein Konto. Am Nachmittag beantragst du vielleicht schon deine erste Kreditkarte. Und am Abend sitzt du in einer Rooftop-Bar mit Blick auf die Lichter der Stadt und stößt auf deine neue Freiheit an. Du fliegst als anderer Mensch zurück, mit einem Schlüssel in der Tasche, der dir eine neue Welt aufschließt. Du fragst dich vielleicht, ist das überhaupt legal? Kann man das so einfach machen? Lass mich hier ganz unmissverständlich sein. Ja, es ist zu 100% legal. Völlig und ohne jeden Zweifel. Das amerikanische System ist darauf ausgelegt, ausländisches Kapital und Engagement anzuziehen. Die ITIN wurde von der US-Steuerbehörde IRS exakt für diesen Zweck geschaffen. Für Ausländer, die in den USA steuerpflichtig sind, aber keinen Anspruch auf eine Sozialversicherungsnummer haben. Es ist ein offizielles, staatliches Instrument. Ein Bankkonto und eine Kreditkarte als Nicht-Ansässiger zu besitzen, ist eine alltägliche, absolut legale Praxis. Millionen von Menschen auf der ganzen Welt tun dies. Und die Nutzung einer US-Adresse über einen registrierten Agenten oder einen Postweiterleitungsdienst ist eine Standardgeschäftspraxis, die von unzähligen internationalen Gründern und Unternehmen genutzt wird. Wir sprechen hier nicht über Briefkastenfirmen auf den Cayman Islands. Wir sprechen darüber, das offizielle etablierte System der größten Volkswirtschaft der Welt clever und strategisch für dich zu nutzen. Es ist nicht nur legal, es ist das Markenzeichen eines globalen Bürgers im 21. Jahrhundert. Stell dir jetzt nochmal die 3 Szenarien vor, mit diesem neuen Wissen. Szenario 1. Du bist Unternehmer. Du kämpfst damit, vom fernen Deutschland aus auf dem US-Markt Fuß zu fassen. Zahlungsanbieter machen Probleme. Du wirkst nicht wie eine ernstzunehmende US-Firma. Zuerst nutzt du deine persönliche US-Kreditkarte, um deine US-Werbeanzeigen, Lieferanten und Softwareabonnements nahtlos zu bezahlen. Aber das ist nur die erste Stufe. Der wahre Quantensprung kommt jetzt. Dein exzellenter persönlicher Credit Score, den du in 12 Monaten aufgebaut hast, ist der goldene Schlüssel, der eine weitere Tür aufstößt. Die Tür zu echtem US-amerikanischem Geschäftskredit. Und das oft ohne persönliche Bürgschaft. Verstehst du, was das bedeutet? Du trennst dein privates Risiko vollständig vom unternehmerischen. Dein Unternehmen steht auf eigenen Füßen.
im mächtigsten Markt der Welt. Um dieses Fundament zu gießen, setzen wir für dich den entscheidenden Baustein. Wir gründen deine eigene US-LLC mit einem dazugehörigen Geschäftsbankkonto. Mit diesem Setup und dem neuen Geschäftskredit kannst du jetzt richtig agieren. Du kannst Warenbestände in den USA finanzieren, ein Lager anmieten, US-Mitarbeiter einstellen, eine professionelle Marketingkampagne fahren. Du bist kein deutscher Bittsteller mehr. Du bist ein amerikanischer Player. Szenario 2. Du bist ein leidenschaftlicher Reisender. Du hast deine ersten beiden Karten mit einem Gesamtlimit von $15.000 und nutzt die Punkte aus den Willkommensboni, um deine nächste große Reise in der Business Class zu buchen. Und schließlich Szenario 3. Du träumst davon, eines Tages in die USA zu ziehen. Der Unterschied ist jetzt noch klarer. Du landest am JFK nicht als Geist, sondern als jemand, der dem System seit über einem Jahr bekannt und vertrauenswürdig ist. Dein Weg ist geebnet. Du siehst also, der Aufbau eines US-Credit Scores mit Hilfe von US-Kreditkarten ist keine Spielerei. Die Entscheidung dazu ist eine der wichtigsten strategischen Entscheidungen, die du für deine finanzielle Zukunft treffen kannst. Es geht nicht darum, sich zu verschulden. Es geht darum, das System zu verstehen und es zu deinem Vorteil zu nutzen. Es geht darum, sich von der deutschen Angst vor Krediten zu befreien und die amerikanische Chance zu ergreifen. Es ist der erste Schritt, um ein Global Citizen mit echter finanzieller Souveränität zu werden. Die Frage ist nicht, ob du es dir leisten kannst. Die Frage ist, ob du es dir leisten kannst, es nicht zu tun. Bist du bereit, diesen Schritt zu gehen? Weitere Informationen zu den Dienstleistungen, die wir besprochen haben, von der ITIN-Beschaffung über die US-Adresse bis hin zur Gründung deiner LLC und der Eröffnung deines Geschäftskontos, findest du über den Link in der Beschreibung unter diesem Video. Klick darauf und beginne deine Reise. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.